Müssen jetzt so tun, als ob uns die Kamera nicht sieht. Die ist keine Kamera da. Ja, jetzt gerade in der Samsung-Halle ist natürlich der Aufwand riesig, um die Halle parat zu machen. Und wir nehmen immer extra einen Tag, zwei vorher frei, damit dann das Zweite auch ein bisschen zum Geld sparen, weil Manpower ist einfach immer viel Geld. Selber dann die technischen Sachen aufbauen, dann wissen wir auch, es ist sauber gemacht. Es ist über die Stuhle muss man, also da legen wir auch Wert Genau, ich mache mehr Licht und Ton und so. Und ja, dann ist es auch wirklich gut gemacht. Grosser Verlass auf uns. Nein, man hat es natürlich, man sieht es, es sind auch hure viele Leute bereits einen Tag vorher am Aufbauen und Machen. Und ich bin letztes Mal extra einen Tag früher zuschauen, weil ich immer beeindruckt bin, wie viel das braucht, bis so eine Halle dann steht. Burg, ja, ich kann dich so Stiva machen, wenn du magst. Aber auch warten. Ich fühle mich auch wirklich nach wie vor als kleiner Schweizer Künstler, dass wir in der kleinen Schweiz so eine wunderschöne Halle können bespielen können, ein bisschen geehrt. Und sind darum wirklich, wir sind beide manchmal noch ein bisschen wie kleine Buben fasziniert und gehen tatsächlich ein bisschen mehr vor Ort schauen, wie das Ganze entsteht. Ja, es ist wirklich hure geil. Und wenn wir dann reinkommen, es ist alles fertig und die Techniker sind völlig entspannt und alles läuft und Kameras und die Leinwand und dann sind wir irgendwie stolz, weil da 25 Leute am Arbeiten sind und wir kommen nur noch ganz am Schluss dazu und sind eigentlich nur noch das Sahnehäubchen, aber also nicht das Wichtigste am Ganzen. Es muss alles andere, muss bereits. Big Teamwork. Ja. Genau, an dieser Stelle danke allen, die da mithelfen. Die verdienen, musst du dich nicht bedanken. Ich habe Geld über. Ja. Hure Gott, kannst du mal abstellen schnell? viel. Hure viel. Ja. Was? Die werden zahlen.